Ja Leute, ich bin ja jetzt mit Freundship hier in Marokko, im wunderschönen Marokko unterwegs und das ist hier ja mein absoluter Traumspot. Ich liebe diesen Spot und ich habe mir gedacht, ich mache einmal eine Roomtour mit meiner G-Klasse. Das ist ein G500 Baujahr 2003. Der Wagen ist 19 Jahre alt und ist ein bisschen modifiziert. Ich werde euch ja durch das Fahrzeug führen und euch zeigen, was da so geht. Kommt mit! Erstmal aufschließen, das gute Stück. Und das ist so das Cockpit. Im Cockpit habe ich ganz einfach für die Navigation hier einen Halter, fürs Handy einen Halter. Es ist hier nicht wirklich viel gemacht. Das sind tatsächlich nur diese zwei Sachen. Auf der Beifahrerseite habe ich noch ein Walkie-Talkie oder ein CB-Funk, wie man das nennt. Ja, hier hinten haben wir zwei Einzelsitze drin. Das ist auch eine Besonderheit. Das gibt es tatsächlich so gar nicht, dass da so zwei Einzelsitze sind. Hier in der Mitte haben wir die CFX 45. Das ist eine 45 Liter Kühlbox von Dometic. Hier ist für Sandsturm meine Brille. Ziemlich cool. So einfach easy drüber gestriped. Da drüben habe ich so eine Stirnlampe von Suprabeam. Und wenn man hier reinschaut, da ist mein Energy Management, da ist meine SI15 von Active. Hier unten sind meine Regler für die Solarpanel. Und hier habe ich noch meine Star-Diagnose dabei. Falls mal was schief geht, elektrotechnisch, kann ich damit mein Fahrzeug auslesen und kann jederzeit Fehler löschen oder irgendwie switchen. Eine weitere Besonderheit sind die 90 Grad Fangbänder. Das ist euch bestimmt schon aufgefallen, dass die wirklich 90 Grad geöffnet sind. Normalerweise gehen Türen bei der G-Klasse nur so weit auf. Die 90 Grad Fangbänder sind tatsächlich auch ein super geiler Gamechanger, weil du einfach viel besser überall hinkommst und nicht die ganze Zeit von der Türe behindert wirst. Weiter habe ich hier noch eine Taschenlampe und die ist direkt hier montiert, wenn du mal gucken magst. Das ist gleichzeitig mit Ladestation integriert, das von Suprabeam. Die ist richtig geil. Und da drüben habe ich dann noch von Fiskars so eine kleine Handsäge. Und ich will hier noch weitere Sachen in nächster Zeit befestigen und hier tatsächlich noch weiter ausbauen. Das ganze Setup ist eh noch nicht ganz fertig und da ist noch einiges zu bauen. Hier unterm Sitz habe ich auch noch für meine Reifenbefüllung diesen Schlauch. Das ist ein Silikonschlauch und einmal ein, wie nennt man die? Reifenbefüller und dann mal zum Auspusten nochmal so ein Auspuster. Das ist ganz geschickt. Und dann zeige ich euch mal beim Fahrer. An der Fahrertüre habe ich rechts und links direkt so ein Ventil. Da kann ich jetzt hier einfach draufstecken. Das Teil hier noch anstecken. Und dann ist schon Luft drauf. Warum ist da jetzt schon Luft drauf? Ich habe nämlich noch einen 10 Liter Tank unter dem Beifahrersitz. Das zeige ich euch noch schnell und wie man den Kompressor anmacht. Und kommt mal mit. Und zwar hier unterm Sitz befindet sich der kleine schnucklige Kompressor. Ich habe ihn jetzt mal angemacht. Und wenn wir hier auf die Seite gucken, da habe ich natürlich auch so einen Anschluss und kann dann pusten. Hier haben wir noch einen 45 Liter Kunststofftank drin, den zeige ich später auf der anderen Seite. Nochmal genauer, da ist der Einfüllstützen auf der anderen Seite. Ja, hier habe ich einen Tisch, den habe ich selber gebastelt, ganz easy aus einfach so einem Riffelblech und zwei so Stripes. Das Ganze wird von so einem Magneten gehalten, also sprich, ich muss bloß so machen, dann hält das Ganze. Hier habe ich so ein Profil hingemacht, damit es mehr Stabilität bekommt, weil es doch ein dünnes Material ist. Ich habe ein Leder draufgezogen, also ein Kunstleder draufgezogen. Hier habe ich ein Netz. Hier oben habe ich noch mal so Lampen von Suprabeam, die sind magnetisch, die sind ganz geschickt. Die
hefte ich einfach hier, wo ich sie halt brauche, immer hin. Dann habe ich hier eine Kiste, die kann man hier so rausnehmen. Die hat so eine Platte drunter, so eine Fixierplatte. Also das ist so ein System, wo man, ich zeige euch das mal ganz kurz, da kann ich einfach so drauf und dann so und dann geht dieses Teil runter und dann ist das fest. Funktioniert wunderbar. Und das ist letzten Endes bloß meine Lebensmittel, da können wir einfach reingucken, da ist einfach so das Zeug drin, was trocken ist. Was weiß ich, Nudeln, Käsesoße und so weiter, also nichts Wildes in dem Fall. So, und ja, ich kann ja eigentlich das schon draußen lassen, weil da sind ja noch mehr Sachen. Von Alpfilter habe ich ein Filtersystem, das ist das Schlauchpaket. Das nutze ich ab und zu. Dann habe ich hier noch was ganz Wichtiges. Das ist mein Scheißhaus. Ich stelle es mal so auf. Und da kann ich, wenn ich möchte, hier mich an die epischsten Stellen hinsetzen und rein theoretisch könnte ich einfach hier meinen Haufen machen. Mit dem geilsten View ever. Hier habe ich jetzt die Instagrid, hier kann man die ganz gut jetzt mal sehen. Die hat 2,1 Kilowattstunden. Hier haben wir den Regler von Active und diesen nutze ich als Power Supply. Da kann ich, wenn ich möchte, über die Instagrid meine Hauptbatterie bestromen. Im Notfall natürlich nur, so benutze ich das gar nicht. Wenn ich schweißen möchte, ich habe auch ein Schweißgerät an Bord, das zeige ich euch nachher, kann ich mit diesem Teil auch schweißen, weil da 3600 Watt Sinus aus dieser Powerbank rauskommen. So, weiter habe ich hier noch von Eberspecher eine Standheizung, eine mobile. Die nutze ich so gut wie gar nicht. Die nutze ich nur, wenn das Dachzelt mal nass ist. Dann kann ich es damit trocknen. Das ist eigentlich so der Use Case für diese Standheizung. Weiter habe ich hier halt dieses Alpfilter Package, was ich wirklich immer überall benutzt. Da hast du dann noch Ersatzfilter drin und so weiter. Und das ist eigentlich der Filter letzten Endes. Damit kann ich aus allem Trinkwasser machen. Das ist auch wirklich ein Game Changer. Was auch ziemlich cool ist, finde ich tatsächlich, man kann damit das gefilterte Wasser in den Tank, man kann aber auch aus dem Tank nochmal filtern. Wenn man möchte, falls man denkt, sein Tank ist verkeimt oder was weiß ich was, kann man da noch machen. Hier geht es dann weiter. Hier habe ich dann nochmal so einen Schmude-Klappfenster. Hier wieder Klamotten. Hier ist auch der Einfüllstützen. Das ist diese vom Frontrunner Tank. Dieser ist tatsächlich nur an die Hinterbank, an die Rücksitzbank befestigt mit 2 Spanngurten. Ganz easy und spartanisch, ohne jetzt irgendwie da irgendwas zu machen. Hier habe ich meine kleine Box, ich sage es immer, die Sprengbox nenne ich sie liebevoll. Da sehe ich jetzt zum Beispiel die Batteriespannung. Ich habe jetzt 13,4 Volt und ich kann hier, habe ich noch 12 Volt Zigarettenbuchse, dann habe ich hier noch USB und ich kann hier Licht einschalten, hinten, wenn ich möchte. Da kann man mal vielleicht nach hinten gehen und ich zeige euch mal, wie man das Licht hier einschaltet zum Beispiel. So, und ich drücke mal auf, da geht dann oben dieses gelbe Licht an. Wie ihr seht, das kann ich einmal über diesen Schalter regeln oder weiter vorne, da gehen wir jetzt mal hin. Und zwar habe ich hier so eine Fernbedienung, so eine Funkfernbedienung, damit kann ich das auch machen. Das gleiche gilt auch für das Licht. Vorne habe ich nochmal eine Funkfernbedienung, da ist meine Lightbar von Frontrunner, die kann man natürlich damit auch bedienen. Und wie ihr sehen könnt, habe ich auf beiden Seiten diese Schnorchel, die sind von Schmude. Warum habe ich 2? Ganz einfach, ich habe halt einen V8 drin und der braucht viel Luft.
Der hat einmal einen Ansaugtrakt hier auf der Seite und einmal auf der anderen Seite. Zusätzlich habe ich von Delta 4x4 die Classic B Felgen mit einem All-Terrain-Reifen. Der performt ganz gut. Weitere Modifikationen habe ich hier ein Pre-Runner 2.65 von 4x4 Project und Bildstein. Das performt super geil, also das will ich gar nicht mehr missen. Das wurde damals für mich entwickelt oder mit mir zusammen, um es genau zu sagen. Und das ist tatsächlich auch ein Gamechanger. Hier haben wir von Frontrunner natürlich noch ein Schubladensystem. Hier befindet sich meine Küche drin. Unter der Küche versteckt ist auch noch ein Ratschenkasten. Den habe ich ganz unten reingestopft, weil den brauchen wir nicht so oft. Hier habe ich noch von Frontrunner das Besteckset. Ich zeige euch das mal. Das ist dieses hier. Da ist wirklich alles drin. Es ist schön aufgeräumt und es ist kompakt und das ist mir tatsächlich wichtiger als fancy Besteck. Muss man ganz ehrlich sagen. Es ist auf das Wesentliche reduziert. So, dann geht es hier weiter und zwar habe ich hier auf der Seite ist mein Kocher. Da habe ich einen Primus also einen Gaskocher mit Doppelfeld. Und mein allerwichtigstes Utensil ist der Scotty. Den habe ich immer überall mit dabei. Und auf dem Trip habe ich da auch schon ein T-Bone Steak gegrillt, Saucisson Merguez und Burger und ich glaube es war gut drin, oder? Mega lecker, ja. Heute Abend gibt es Bennys Spezial Wüstenburger. So, hier habe ich noch weiter so einen Schlauch zum Duschen für meinen Wassertank, weil ich zeige euch auch gleich die Pumpe dazu, weil da habe ich tatsächlich eine elektrische Pumpe. Und dann ist hier unten noch Verbandszeug und meine Reiseapotheke ist da auch noch mit drin. Aber das war's dann schon. Fast hätte ich es vergessen. Hier oben habe ich ja auch noch ein Staufach. Und zwar kann ich hier aufmachen, dann kommt das hier so runter. Da sind Stühle drin, da ist zum Beispiel auch von Frontrunner mein Teleskoplight drin. Das zeige ich euch vielleicht mal heute Abend, wie das leuchtet. Da mache ich vielleicht eine extra Aufnahme dafür und zeige euch mal, wie das aussieht. Das lege ich mir mal auf die Seite, damit man das nicht vergisst. Aber das machen wir eh jeden Tag dran. Das war perfekt eigentlich immer, oder das Licht? Ja. So, dann machen wir hier mal wieder zu. So, jetzt kletter ich mal drauf. Hier habe ich von Schmude eine Carbon-Motorhaube. Die ist ganze 9 Kilo schwer, hat hier 2 Airline-Schienen. Da kann ich tatsächlich auch noch Dinge drauf fixieren, wie ein Rad oder Holz oder was auch immer. Hier oben sind dann noch weitere Boxen. Hier habe ich dann von Our Packaging habe ich solche Boxen, die man hier mit so einem Verschluss öffnen kann. Hier sitzt mein Tart drin, hier ist noch eine Lichtmaschine drin. Das ist im Prinzip alles. Hier habe ich meine Reservekanister. Das sind insgesamt 80 Liter. Die sind befestigt mit Frontrunner Tankbefestigungen. Also diese Doppelkanisterhalter heißen die, glaube ich. Und hier von Frontrunner die Antennenhalter mit einer Antenne für unser CB-Funk. Hier an den Seiten sind die Frontrunner Maxtrax Halter, genau. Oh, da ist ein bisschen Holz dazwischen. Aus Georgien, glaube ich, noch. Ich krieg's raus. Jetzt komm schon. Ja, egal, ich krieg's nicht raus. Whatever. Hier auf dem Dach haben wir noch 4 Solarpanels, A30 Watt. Die sind permanent drauf mit einem Regler. Natürlich habe ich hier den Frontrunner Dachträger drauf, wie man unschwer erkennen kann. Der ist für mich tatsächlich der optimale Dachträger überhaupt, weil er erstens leicht ist. Das war mir tatsächlich wichtig. Ich hatte davor ein schwereres Modell, fand ich nicht so spannend. Jetzt habe ich einen leichten, wo ich ganz viel Sachen adaptiert bekomme. Und das ist tatsächlich ein Gamechanger. So, weiter geht's aufs Dach.
Und zwar habe ich euch ja gesagt, dass wir noch ein Schweißgerät dabei haben. Und das befindet sich hier in dieser Box. Die kann man dann hier einfach so aufmachen, aufklappen. Und dann ist hier schon die Klemme. Und der Rest ist hier so eingepackt. Da kommt mal näher, dann könnt ihr gucken. Das haben wir alles hier so schön reingebaut, damit dem guten Stück nichts passieren kann. So, dann gehen wir mal ins Dachzelt. So, erstmal Schuhe ausziehen. So, hier schiebe ich immer meine Schuhe rein oder wir, die ganze Familie. Und dann ist das tatsächlich unsere Spielwiese oder sagen wir mal unser Schlafgemach. Wir haben tatsächlich die Originalmatratze drin. Unten ist noch so ein Mesh drin, das reicht uns vollkommen aus. Und noch so ein paar Isomatten. Genau, so nennt man das. So, und das ist eigentlich schon alles. Hier sieht man ja noch mal die Solarpanel von Active. Die haben jeweils 30 Watt und sind permanent angeschlossen. Das war's von der Roomtour. Ich hoffe, die Roomtour hat euch gefallen. Und wenn ihr mehr über die G-Klasse erfahren wollt, dann abonniert meinen Kanal. Zieht euch vielleicht die anderen Videos rein. Lasst mir ein Like da vielleicht. Bis zum nächsten Mal. Ich freue mich. Ciao, Kakao.